Willkommen zurück hier bei Firewatch. Im letzten Part hatten wir ja von dir leider gehört, dass irgendjemand in unserem Turm war und das waren nicht wir. Der ist jetzt natürlich weg, aber wir schauen jetzt mal. Der Leilas Turm drüber springen. Über die Leilas Turm springen. Wir gucken jetzt mal, was oben jetzt passiert ist. Ob irgendwas passiert ist. Da ist wohl die Leilas Turm oben. Ich würde es zu gerne mal sehen, ganz im Ernst. So, dann gucken wir mal. I don't see anyone up here. He was just there. Ja. Oh. Left a cassette player taped to my damn door. I don't even know what to say to that. Ja, das ist keine Bombe. Let's see what's on it. Ja, dann okay. So viel zu den neuen Funkgeräten. It's a tape of us talking down at the site. It sounds like it was recorded from somewhere nearby. Oh, Jesus. Yeah, and it sounds like we were the ones who burned it down and that it was your idea. No. We are screwed. No! Dee, just don't freak out, okay? Don't freak out. Oh my God, what the fuck is happening, Henry? Das würde ich auch gerne wissen, was hier vor sich geht. It's going to be okay. We haven't done anything wrong. Someone claiming to be Henry in Two Forks called a lookout in another sector early this morning and said that I knew what caused the Wapiti Meadow fire. So I just got off the horn with that lookout who's wondering what I know, or that I'm an arsonist, or that I'm fucking losing it. Furthermore, I bet you don't have the only tape of us from last night, so someone has evidence to back it up. We need to find out what someone's been keeping in that cave. I'm going down there now. We don't have a lot of time left out here, and if we don't find some fucking answers, when they lift us out of here, it's gonna be in handcuffs. We have to stick together, okay? Keep our story straight. From the first day with those girls to the person breaking in on our conversation, everything. We gotta be honest and consistent. Yeah, I suppose you're right. I know. Und sonst gehen wir beide gemeinsam in den Knast. So. Oh, hier haben wir auch Erdnussbutter. Wunderbar. Frühstück. Egal. Hier sieht das aus. Unglaublich. Wellenempfänger, Fragezeichen. Ja, auf zur Höhle. Das Feuer breitet sich hier immer heftiger aus. Es ist So, jetzt kommen wieder meine überragenden Orientierungskünste. Ich weiß gar nicht mehr, wo die Höhle gewesen ist. Offen gestanden. Müssen wir hier oben gewesen sein, bei Cave, ne? Also hier. Hm.
Wir gehen in die falsche Richtung. War ja auch wieder klar. Warum auch nicht? Es ist aber auch, dass ich mal einmal dann, wenn versehentlich in die richtige Richtung gehe, nein, ich gehe aber auch jedes Mal definitiv in die falsche Richtung, weil ich wieder überhaupt nicht sehen kann, in welche Richtung ich gehe. Warum können die nicht ein Pfeilchen anzeigen? So, jetzt sind wir aber auf dem richtigen Weg. Aufs Klo gehen eigentlich. Bathroom. Vorfälle. Ich glaube, jetzt sind wir auf jeden Fall richtig. Und wir lassen uns jetzt nicht von diesem Weg abbringen. Hey, you didn't Delilah, actually ich make bitte that call, dich. right? To the other lookout. It just stuck in my craw. I let myself imagine how fucked I would be if you'd been lying to me. But now that I asked, I kind of just wish I hadn't. Of course I didn't. No way. They're trying to pit us against each other. Yeah, you're right. That's not gonna happen, though. Thanks, Henry. Ist jetzt hier noch mehr? Ja, und dann sind wir quasi gleich da. So. Jetzt bin ich gespannt. Wir speichern hier mal. Und dann sind wir... Hä? Fortsetzen. Fortsetzen. Doch richtig. So. Und dann schließen wir auf. Ich habe kein gutes Gefühl. What the hell? Was war das? Toll. Delilah, someone locked me in the cave. Is this thing working? Delilah! Send someone to the cave, please! Can't get any damn reception. Ach du Scheiße. Jesus, this is a big cave. Yes. Yes.
freezing in here. Ich habe kein gutes Gefühl. Was ist das? Was zur Hölle liegt da? Is anybody down there? Wieso liegt da ein Schuh? Jetzt trotzdem noch mal eben. Nur vorsichtshalber. Weiß noch einer aus dem Kopf die Kamera. Vorsichtshalber einmal, damit ich das nicht wieder vergesse. Ich ärgere mich schon, dass ich vorhin diese technische Anlage nicht fotografiert habe. Habe ich aber echt nicht dran gedacht gehabt. Das frustriert mich so ein bisschen. Die nicht wieder nach unten. Hey, are you there? Yeah, what is it? What did you find? Nothing yet, because someone tried to trap me in there. You saw someone? No, someone slammed the gate behind me and then ran away. I found another way out, but if I hadn't, Jesus! So you didn't find anything? No. Sure. There's a spot where someone had sunk an anchor, but the hardware's gone now. I don't have any climbing equipment. I just have my ropes. I'm gonna hike back to Two Forks and see if I can find anything that could double as an anchor to use in the spot. Well, that doesn't sound dangerous. Oh Gott. Gefährlich ist mein zweiter Vorname. Quasi. Wo sind wir denn mittlerweile? Oh Gott. Da jetzt wieder rausfinden, ne? Jetzt sind wir schon wieder die Katastrophe des Jahrtausends. So, hier kommen wir wohl nicht runter, würde ich sagen. Ja, könnte sich jetzt nicht automatisch irgendwie zum Turm zurück beamen. Sozusagen. Also so völlig realistisch quasi. Was ist hier? Was ist hier los? Delilah, I just found an outcropping that someone was using as a little fort. I think it was Brian Goodwin. Really? Yeah, he built himself a real castle. Schülerwettbewerb Hamilton-Schule, Rohfassung. Mrs. McNamara, 6. Klasse, 4. April 86. Sprechende Meteore. Nutzung von Meteoren werden für eine höhere Reichweite von UKW-Funksignalen. Können Meteore in unserer Atmosphäre dazu verwendet werden, die Reichweite von Funksignalen zu erhöhen? Ja, und ich kann es beweisen. Außerirdische Felsbrocken, die aus den Tiefen des Weltalls zu unserem Planeten kommen, können Ultrakurzwellen reflektieren und dadurch die Effizienz von Funkgeräten verbessern.
Das hört sich jetzt vielleicht nach einem Science-Fiction-Film an, aber es ist eine wissenschaftliche Tatsache. Möglich ist dies dank des sogenannten Meteor-Scatter-Verfahrens. Mein Wissenschaftsprojekt beweist, dass es funktioniert, und zwar so. Bei dem Verfahren werden die ionisierten Schweife von Meteoriten in unserer Atmosphäre zur Ausbreitung von Funksignalen genutzt. Beim Eintritt in die Atmosphäre erzeugen Meteoriten eine dichte Spur aus ionisierten Partikeln, über die kurzzeitig eine UKW-Funkverbindung über eine Entfernung von bis zu 2500 Kilometern möglich ist. Das ist eine ziemlich tolle Sache. Ich werde das zusammen mit einem Freund meines Vaters testen, der 1600 Kilometer weit weg in Albuquerque in New Mexico wohnt. Wir werden zu einer bestimmten Uhrzeit versuchen, per Funk miteinander zu sprechen. Aber ich vermute, dass es nicht funktionieren wird und wir auf einen Meteorschauer warten müssen. Ja, du, völlig klar. Das hätte ich auch so gewusst. Brian was doing a science fair project about bouncing radio waves off of a meteor shower. Poor kid left his homework? Yeah. He must have been pretty smart, huh? Well, sharper than a lot of the grown-up knuckleheads I'm used to, yeah. What, you're saying I'm one of those knuckleheads, is that it? I wasn't, but, now that I think about it... Because I know lots of stuff. Oh, please, drown me in your surplus of knowledge. I've been waiting all these years for a man as wise as you to take this job. Well, that wait's over, sweetheart. Call me sweetheart again, and you'll use that big sexy brain of yours to fill out your unemployment paperwork. Hallo. Sorry, boss. I found an old school folder. Brian was a hell of a doodler. Hey, remember that pack I found? Back on your second day? Yeah. I found a plan Brian drew about how he was going to get it back. Oh, I'm sure it was quite elaborate. It's some Wile E. Coyote stuff, I'll tell you that much. It's a little weird that he'd just leave so much of his stuff out here. Well, maybe they were in a hurry when they left. Like I said, he wasn't supposed to be out here. Yeah. They almost got busted. Brian liked to go out on the railing of the tower and wave at the planes that dumped water on fires, and... I got a call because someone thought a kid was up in Two Forks. I lied, and just said it was Ned. If I ratted him out, they would have been forced to leave, and... I don't know, I guess I just felt like I was saving him from whatever shitty life Ned was gonna bring him back to. Not that it ended up mattering. Also ich habe bei der ganzen Sache ein ganz, ganz komisches Gefühl. So, Planung zur Bergung des Rucksacks, Version 4. Besorgen 4 bis 6 Bretter, ein Seil, 15 Steine und Werkzeug. Geht auch noch weiter? Und nicht. Gut, bewahren wir auch erstmal auf. Gucken wir uns mal den Schulordner an. Ein Schulordner für Hausaufgaben und Aufsätze, offenbar von Brian Goodwin beschmiert. He was in the middle of really sprucing up the joint when they left. Bunch of rocks stacked up. He made a wall and a perimeter. God. Yeah, that's perfect. You know, maybe he made it because he was afraid of them. Whenever I think of Brian possibly going through this crap, I get sick to my stomach. Yeah. Sorry.
bisschen ein mulmiges Gefühl. Ganz im Ernst, kann das hier oben hin? Wegen den Schuhen auch und so, ne? Im Moment habe ich gerade echt kein gutes Gefühl. Huh. Brian stole his dad's climbing gear, his anchors. That's convenient. Yeah, it is. I think he was going to hide them in a cash box or something and never got around to it. I mean, he left a note for a ranger to find them and send them back to him in Nebraska. Because he hated climbing? Yeah, I mean, it sounds like Ned was pushing him, and pretending to lose his anchors was the easiest way to put a stop to it. I hope it worked. God, what an asshole. Yeah. Man, that is the sort of thing that would have caused me to catch a beating growing up. Yeah, well, I wouldn't put it past old Ned. Lieber Ranger, mein Name ist Brian Goodwin. In der Nähe dieser Nachricht sollten Sie auch ein paar Bohrhaken gefunden haben. Würden Sie mir einen Gefallen tun und sie mir per Post schicken? Meine Anschrift lautet 55 Foxtrot Lane, North Platte, Nebraska. Wenn Sie mir Ihren Namen und Ihre Anschrift mitteilen, erhalten Sie eine Belohnung. Sie fragen sich vielleicht, warum ich Sie hier gelassen habe. Sie gehören meinem Vater und ich will nicht, dass er sie verliert. Aber ich will auf diesem Ausflug auch nicht mehr klettern. Deshalb habe ich so getan, als ob ich sie verloren hätte. Wenn Sie sie mir schicken, ist alles wieder gut. Vielen Dank für Ihre Mühen. Beste Grüße, Brian. PS, die Belohnung ist gut. Schema für UKW-Funkgerät. Plan für UKW-Funkgerät von Brian und Ned Goodwin. Ja, das könnte von mir sein. There's a ham radio schematic here, something Brian was working on. Yeah, I think that was the one thing Ned did do with him. You know, tinkering on stuff like that. So, Spieler Brian, Charakter Gladius Silver, Ausrichtung chaotisch gut, Rasse halbelf, Klasse, Waldläufer Level 4, Geschlecht männlich, Alter 29, Größe 1,77, Gewicht 61 Kilo, Erscheinungsbild robust, Haare schwarz, Augen blau-grün, Clan Heimatwelt, unverständlicher Nerdkram, ja. There's some grade A dork contraband here. You found his pocket protector? I found a data sheet for one Gladius Silva, half-elf, armor 7. Classic wizards and wyverns. Okay. Lieber Mr. Zegler, ich bin mit meinem Dad in Lander, Wyoming. Es ist wirklich schön hier. Dad war in einer Gegend namens Slings Canyon angeln. In Wyoming sieht es fast überall so aus wie zu Hause in Nebraska. Aber wenn man weiter wandert, gibt es Berge und Wälder. Tut mir leid, dass ich diesen Sommer nicht Ihren Rasen mähen kann. Ich hoffe, Sie haben einen passenden Ersatz für mich gefunden. Könnten Sie zurückschreiben und meinem Dad sagen, weil die Schule wieder anfängt? Ich glaube nämlich, er weiß es nicht. Ihr Freund und Nachbar, Brian Goodwin. Also ich glaube, der Junge hatte hier keine schöne Zeit. Er wollte nicht mehr klettern, deswegen hat er die Sachen versteckt. Jetzt bittet der, ich nehme mal an, Nachbarn, dass der zurückschreibt und dem Dad sagt, wann die Schule wieder anfängt. Der will offensichtlich wieder nach Hause. He made the place pretty comfy, too. That's an achievement. Yeah, at the expense of what are probably stolen pillows. That little shit. Also ich habe so ein bisschen den Eindruck, dass der... There's also a postcard here from Brian to, I guess, his neighbor. What's it say? That he's with his dad and sorry he can't mow his lawn this summer. Oh, gosh. And also he was worried his dad didn't know when school started. I'd say that's a lucky break if I were him. Yeah, that doesn't surprise me. Ned didn't really seem like a, with it dad. Was ist hier?
There's a busted old toy out here, some sort of electronic game. Yeah? I like Pong. Everybody likes Pong. Gosh, Brian had everything he loved out there. Der lässt das doch nicht alles hier liegen, wenn der nach Hause fährt. He'd hide out here to read comics. The Black Band, his grief is his enemy's sorrow. Everyone this guy loves gets killed, so he honors them with a black armband which gives him superpowers. Well, that's fucking dark. Aber das lässt er doch nicht alles hier, wenn der nach Hause gefahren ist. Das kann mir doch keiner erzählen. Ja, ich glaube, dass es das im Lager wohl erstmal gewesen ist. Dann würde ich sagen, kommen wir hier auch erstmal zum Ende. Und werden dann im nächsten Part in die Höhle vordringen. Und einfach mal gucken, was da ist. Und ich muss euch ganz ehrlich sagen, ich habe ein ganz blödes Gefühl dabei. Also alleine schon mal die ganzen Briefe und die Karte. Und wenn der nach Hause gefahren ist, würde der seine Sachen ja nicht hier liegen lassen. Und dann ist da noch der Schuh in der Höhle. Also ich habe gerade so ein bisschen mulmiges Gefühl. Wir werden sehen, wie es beim nächsten Mal weitergeht. Ich sage schönen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Euer Micha. Tschüss.